Amerika hat seinen Zenit überschritten, sagt ausgerechnet Joschka Fischer. Interessant, oder? Genau das sagen Pseudo-Intellektuelle wie er schon seit 250 Jahren, während Amerika immer noch die Welt dominiert. In diesem Video schauen wir uns an, warum Joschka mit seiner Analyse komplett daneben liegt. Der ehemalige Außenminister Joschka Fischer, 77 Jahre alt, er hat in einem Interview mit dem Handelsblatt vor dem Hintergrund des Krieges im Iran, den ich ja auch schon hier umfassend kritisiert habe, davon gesprochen, dass die Wahl Trumps in den Vereinigten Staaten ein Zeichen für den Niedergang der Vereinigten Staaten sind. Und er sagt auch, dass Amerika seinen Zenit überschritten hat. Und das alles heute in 2026, wo sich die Gründung der Vereinigten Staaten zum 250. Mal jährt. Dieses Jahr also ein wichtiger Geburtstag für die USA, was natürlich auch im Laufe des Jahres gebührend gefeiert wird. Zunächst mal will ich dir das Interview aus dem Handelsblatt kurz zeigen. Ich packe einen Link zu diesem Interview natürlich auch in die Beschreibung dieses Videos. Hier haben wir es. Amerika hat seinen Zenit überschritten. Der frühere Bundesaußenminister findet, Trump hat den Irankrieg nicht zu Ende gedacht. Da hat er recht, meiner Meinung nach. Und prophezeit das Ende des Westens. Als Sieger aus der aktuellen Lage gehe ein anderes Land hervor. Wie gesagt, wenn du dieses ganze Interview lesen willst, dann packe ich den Link dazu in die Beschreibung dieses Videos. Weiter unten in diesem Interview lässt sich Joschka Fischer dann eben auch darüber aus, dass die USA sich auf einem absteigenden Ast befinden. Er beschreibt die USA mittlerweile als eine Oligarchie. Man verabschiede sich von demokratischen Werten und wie gesagt, das läutet dann auch gleich das Ende des Westens ein. Wie du weißt, sicherlich bin ich ein Amerika-Fan. Ich bin 2008 in die USA ausgewandert. Trump kann man sehen, wie man will. In vielen Punkten stimme ich ihm zu, in anderen Punkten stimme ich ihm nicht zu. Wie ich über ihn denke, wie ich über die USA denke, das habe ich ja schon in vielen Videos hier verlautbaren lassen. Das sollte für niemanden ein Geheimnis sein. Ich würde über mich sagen, dass ich die USA sehr gut kenne. Anders als viele Kommentatoren, die sich ja auf die Ostküste oder die Westküste konzentrieren, also zum Beispiel die Gegend um New York, aber auch um Washington DC herum oder aber auch Kalifornien, ist meine Basis in den USA schon seit 2010 Texas, während die besagten Kommentatoren, und damit meine ich vor allem natürlich auch Journalisten, die für ausländische Medien berichten, in einer Echokammer gefangen sind in diesen Elitenblasen in Kalifornien und New York beziehungsweise der Ostküste, würde ich sagen, dass Texas auf jeden Fall das wirkliche Amerika repräsentiert. Das heißt, was ich dir jetzt sagen werde, beruht auf meinen persönlichen Erfahrungen im echten Amerika, sage ich jetzt mal. In dem Amerika, wie es viele Auswanderer, die hierher kommen, Tag für Tag erleben, die hier Unternehmen gründen, die sich hier mit ihren Familien niederlassen und die jetzt nicht in den Eliten der Finanzindustrie und Politik verfangen sind, wie es ja leider für viele Berichterstatter über die USA heutzutage der Fall ist. Dabei möchte ich jetzt das, was Joschka Fischer gesagt hat, gar nicht unbedingt so ernst nehmen. Ich meine, er war nie jemand, der durch einen besonders hohen Bildungsgrad aufgefallen ist. Er ist bekannt dafür geworden, dass er Steine geworfen hat und Polizisten angegriffen hat. Er wurde dennoch Bundestagsabgeordneter, hat dann die Gelegenheit genutzt, andere Parlamentarier zu beschimpfen. Dass er es dann tatsächlich zum Außenminister gebracht hat, trotz dieser eklatanten Mängel, das ist natürlich schon eine echte Leistung. Ob es für Deutschland gut war, ist eine ganz andere Frage. Wenn man an das Vermächtnis anderer grüner Minister denkt, zum Beispiel Habeck oder Baerbock, dann ist das Ganze eher ein Trauerspiel für Deutschland. Und ich denke, hier reiht sich Joschka Fischer ganz gut ein. Aber ich denke, das, was er sagt, ist schon repräsentativ natürlich auch dafür, was viele Deutsche sehen, was viele Deutsche denken über die Vereinigten Staaten. Sie haben das Gefühl, dass sich die USA im Niedergang befinden, dass Trump eben genau ein Symptom dieses Niedergangs ist. Und wenn man sich so die deutsche Presselandschaft anschaut, dann sollte man darüber eigentlich auch nicht sehr verwundert sein. In diesem Video will ich dir daher 3 Gründe nennen, warum die USA absolut sich nicht im Niedergang befinden. Und der erste Grund ist, dass schon seit Gründung der USA vor 250 Jahren ständig sogenannte Intellektuelle davon gesprochen haben, dass die USA jetzt demnächst untergehen werden. Dafür werde ich dir mal ein paar interessante Beispiele nennen. Schon nach Gründung der USA, schon in den 1780er Jahren, haben viele europäische Intellektuelle gesagt, dass die neue Republik nicht überleben würde. Man sagte, Demokratien seien viel zu instabil, das Land sei viel zu groß für eine Republik. Die Bundesstaaten würden sich früher oder später bekämpfen. Viele waren davon überzeugt, dass das amerikanische Experiment
bald scheitern würde. Anfang des 19. Jahrhunderts sagten dann sogenannte europäische Intellektuelle und Beobachter, dass die USA demnächst in mehrere Staaten zerfallen würden. Man erwartete einen industrialisierten Norden, man erwartete einen agrarischen Süden und mehrere unabhängige Staaten im Westen. Viele Diplomaten gingen davon aus, dass sich die USA entwickeln würden wie die Staaten Lateinamerikas nach ihrer Unabhängigkeit. In den 1830er Jahren übte der französische Denker Alexis de Tocqueville scharfe Kritik an den USA. Er bewunderte die USA zwar, warnte aber vor den möglichen Gefahren der Demokratie. Er sah eine Tyrannei der Mehrheit, er sah eine populistische Politik und eine gesellschaftliche Fragmentierung. In den 1860er Jahren kam dann der dramatische Bürgerkrieg in den USA mit entsetzlich vielen Todesopfern. Auch da haben wieder viele europäische Intellektuelle beschworen, dass jetzt die USA demnächst auseinanderbrechen und untergehen werden. Später dann am Ende des 19. Jahrhunderts sagten viele europäische Beobachter, die USA seien roh, korrupt und instabil. Erinnert dich vielleicht an irgendwas? Viele glaubten, dass dieses System nicht dauerhaft funktionieren könnte. Doch wenige Jahrzehnte später waren die USA bereits die größte Industrienation der Welt. Im 20. Jahrhundert wiederholte sich das Muster. 1957 kam es zum sogenannten Sputnik-Schock. Die Sowjets schienen das All zu erobern. Man sagte, America is finished, die Sowjetunion hat gewonnen. In den 1970er Jahren gab es dann den Vietnamkrieg, es kam die Ölkrise und eine hohe Inflation. Und auch da wieder sagten viele Kommentatoren, das amerikanische Imperium zerfällt, der amerikanische Niedergang ist unausweichlich. In den 1980er Jahren dann sagte man, dass Japan die USA überholen wird und demnächst die stärkste Wirtschaftsmacht werden wird. Und schließlich 2008 die Finanzkrise. Europäische Zeitungen titelten, der amerikanische Kapitalismus ist am Ende. Joschka Fischers Kritik reiht sich hier also ein in eine lange Reihe von vorherigen Kritikern und am Ende, ehrlich gesagt, waren es all jene Kritiker, die alt ausgesehen haben. Vom Niedergang der USA ist in all den Jahren nichts zu spüren gewesen. Im Gegenteil, die USA sind immer stärker geworden. Der zweite Grund, warum die USA viel lebensfähiger sind und auch eine viel bessere Zukunft haben, als so manche Kommentatoren aus Europa das gerne wahrhaben wollen, ist die Tatsache, dass die USA im Vergleich zu Deutschland und im Vergleich zu Europa ein sehr viel freieres Land sind. Und damit meine ich nicht irgendwelche Phrasen, sondern sehr konkrete Freiheiten. Und einige dieser Freiheiten möchte ich nun einmal aufzählen. Es gibt in den USA das verfassungsmäßig garantierte Recht auf Waffenbesitz. Fast jeder Bürger darf Waffen kaufen. Du kannst tatsächlich einfach, wenn du in den USA lebst, ich habe es gemacht, in ein Geschäft reingehen und dir Schusswaffen kaufen. Die zweite Freiheit ist die Meinungsfreiheit. Man darf also Politiker offen beleidigen. Ich dürfte, wenn ich wollte, Joschka Fischer jetzt einen Schwachkopf nennen, ein Riesenarschloch oder einen Motherfucker. Er könnte überhaupt gar nichts dagegen tun. Natürlich tue ich das nicht. Ich würde nicht einen alten, senilen Greis so beschimpfen, aber wenn ich wollte, könnte ich es tun und er hätte absolut überhaupt keine Möglichkeit, irgendwas dagegen zu tun. Im Gegensatz zu Deutschland, wo ja Politiker mit Minderwertigkeitskomplexen gegen deutsche Bürger vorgehen können, die ihren Ärger über die desaströse deutsche Politik auf Social Media vielleicht einmal mit ein paar Kraftausdrücken untermauern. In Amerika ist das erlaubt, in Amerika ist das in gewisser Weise sogar gewollt. Hier gibt es keine Gesetze gegen Majestätsbeleidigung. Eine weitere Freiheit in den USA ist das Recht auf Homeschooling, das es in allen 50 Bundesstaaten gibt. Wenn dir das staatliche Bildungssystem nicht passt, dann kannst du deine Kinder zu Hause unterrichten und kannst sie so unterrichten, wie du es für richtig hältst. In den USA sind primär die Eltern für die Erziehung ihrer Kinder verantwortlich und nicht der Staat. Hier gibt es also sehr starke Elternrechte und damit natürlich auch die verbundenen Freiheiten. Ein weiteres konkretes Beispiel, warum die USA ein freies Land sind, anders als Deutschland oder Europa, ist die Tatsache, dass es in den USA keine Wehrpflicht gibt. In Deutschland gibt es zwar auch keine Wehrpflicht in diesem Sinne, sie wurde 2011 ausgesetzt, aber wir sehen ja bereits, sie wird jetzt wieder so nach und nach per Salamitaktik eingeführt. Und wenn es zu einer großen geopolitischen Krise und einem Krieg kommt, dann kannst du mit Sicherheit davon ausgehen, dass deutsche Soldaten dort ganz vorne an der Front kämpfen sollen. Denn eins hat sich geschichtlich immer gezeigt, wenn aufgerüstet wird, dann will man diese Waffen auch irgendwo einsetzen. Ein weiteres Beispiel dafür, dass die USA sehr viel freier sind als zum Beispiel Deutschland, sind die Eigentumsrechte
Rechte, die in den USA einen sehr starken Schutz genießen, einen sehr viel stärkeren Schutz zum Beispiel als in Deutschland. Denn in Deutschland sind Eigentumsrechte immer gebunden an den Grundsatz Eigentum verpflichtet. Die sogenannte Sozialpflichtigkeit des Eigentums, das gibt es in den USA nicht. Was du mit deinem Eigentum tust, das ist zum größten Teil deine Privatsache. Hier gibt es kaum Einschränkungen. Eine weitere Freiheit, die du in den USA genießt, ist Religionsfreiheit. Religionsfreiheit gibt es in Deutschland nicht, auch wenn das gerne kolportiert wird. Es gibt in Deutschland eine Kirchensteuer, das heißt, der Staat zieht Gelder für die Kirchen ein. Damit gibt es in Deutschland de facto eine Staatsreligion. Es gibt sogenannte Konkordate, also Verträge, die das Verhältnis zwischen Kirchen und dem Staat regeln. Es gilt ganz klar, wessen Brot ich esse, dessen Lied ich singe. Also Religionsfreiheit gibt es in Deutschland de facto nicht. Das sind nur einige Beispiele, warum die USA ein sehr viel freieres Land sind als zum Beispiel Deutschland oder auch die Europäische Union. Und es ist der Geist der Freiheit, die dieses Land nach vorne treibt. Dadurch gibt es immer weiter auch Innovation, Unternehmertum, Initiativen, die eben nicht auf den Staat zurückgehen, sondern auf die Kreativität des Einzelnen. Und da steckt eigentlich die wirkliche Power. Während in Europa und in Deutschland der Staat eine viel zu dominante Rolle einnimmt und Innovation und Leistungskraft dadurch gedrosselt und verstümmelt werden. Und nun der dritte Grund, warum ich sicher bin, dass sich die Amerikaner nicht im Niedergang befinden, ist, dass Donald Trump nicht die amerikanische Demokratie verkörpert oder sie auch kontrolliert. Ja, der amerikanische Präsident ist sehr mächtig, aber Demokratie in den USA hat viele Schichten. Hier gibt es diverse Parallelen natürlich auch zu Deutschland. Es gibt in den USA Bundesstaaten, es gibt in Deutschland Bundesländer. Dann gibt es in den USA wie in Deutschland Landkreise und dann gibt es eben die Städte und Kommunen. Das Gleiche gibt es ja auch in Deutschland. Und auf jeder dieser Ebenen gibt es dann Politiker, die gewählt werden. Aber der entscheidende Unterschied ist, dass eben das Demokratieverständnis in den USA sehr viel weiter geht als in Deutschland und in europäischen Ländern. Und das sieht man daran, dass in den USA Personen, die öffentliche Ämter bekleiden wollen, von der Bevölkerung gewählt werden. Das betrifft zum Beispiel den Sheriff, das betrifft Richter, das betrifft Staatsanwälte, das betrifft Schulräte, das betrifft Gerichtsmediziner, das betrifft staatliche Pflichtverteidiger, das betrifft zum Beispiel Leiter des Gesundheitsamtes, das betrifft Bezirkskrankenschwestern. Also all diese Funktionen werden in den USA von der Bevölkerung gewählt. Hier gibt es Unterschiede zwischen den einzelnen Bundesstaaten. In manchen Bundesstaaten werden diese Funktionen gewählt, aber andere nicht. Und in manchen Bundesstaaten wird mehr gewählt als in anderen. Aber grundsätzlich ist in den USA die demokratische Beteiligung sehr viel größer im Alltagsleben der Menschen, als das in Deutschland der Fall ist. Und das führt ja dazu, dass all die Personen, die sich als Kandidaten aufstellen lassen wollen für eine dieser Funktionen, einen Wahlkampf führen müssen. Wenn ein Richter sich zur Wahl stellt, dann wird er also der Bevölkerung beweisen müssen, dass er als Richter etwas taugt. Und das heißt zum Beispiel, dass er sagt, ich habe Vergewaltiger, Sexualstraftäter für viele Jahre ins Gefängnis geschickt. Ich habe dafür gesorgt, dass Verbrecher bestraft werden. Wenn er das nicht tut, wenn er sich nicht als Richter beweist, dann wird er buchstäblich aus dem Amt gejagt und jemand anders wird statt seiner gewählt. Das heißt also, die demokratische Durchdringung in den USA ist unglaublich tief. Natürlich ist es wichtig, was der Präsident in den USA sagt und tut, aber tatsächlich hat er viel weniger Macht, als wir das manchmal aus Europa so sehen. Wenn du in Texas bist, so wie hier, und das Fernsehen anschaltest und Nachrichten anschaltest, wirst du dort sehr wenig über Trump hören. Tatsächlich ist es so, dass viele Deutsche zum Beispiel viel mehr über die Bundespolitik wissen als die Amerikaner selbst. Viele Amerikaner können zum Beispiel nicht mal benennen, wer der Vizepräsident ist oder wer der Finanzminister ist. Jetzt magst du vielleicht sagen, das ist ja schrecklich. Das ist ja eine wahnsinnige politische Unbildung. Das kannst du so sehen, wenn das so ist, aber tatsächlich spielt sich das politische Leben der Menschen nicht in Washington DC ab. Washington DC ist sehr weit weg. Es spielt sich ab in der Gemeinde, im Gemeinderat, vielleicht noch im County und vielleicht noch im Bundesstaat. Und das dominiert zum Beispiel auch die Medien, die Zeitung, das Fernsehen und so weiter. Dieser konkrete Punkt wird meiner Meinung nach in den europäischen Medien viel zu wenig berücksichtigt. Und es ist besonders ärgerlich, dass ja Menschen wie Joschka Fischer, die ja auch mal in den USA gearbeitet haben und sich eigentlich hätten mal die Mühe machen sollen, das Ganze mal auf eigene Faust zu erkunden und sich wirklich mal damit auseinanderzusetzen, das nicht tun, sondern im Grunde genommen die europäische Öffentlichkeit, die deutschsprachige Öffentlichkeit immer nur sehr mangelhaft informieren. Die meisten Gesetze in den USA werden nicht auf Bundesebene verabschiedet, sondern jeder einzelne Bundesstaat hat seine eigenen Gesetze für Familienrecht, für Unternehmensrecht, Haftungsrecht, Umweltrecht etc. pp. Natürlich gibt es dann bestimmte Vorschriften im Bund und die müssen kongruent sein, aber das Leben der Menschen in den USA spielt sich lokal ab und was dort in Washington passiert, das hat einen viel geringeren Stellenwert, als wir das
basierend auf unserem Medienkonsumverhalten wirklich so wahrhaben wollen. Und daher meine Meinung ist, meine konkrete Erfahrung ist, dass die amerikanische Demokratie sehr viel wehrhafter, sehr viel standhafter ist, dass die amerikanische Gesellschaft sehr viel gesunder ist und dass es dort letztlich bei vielen wichtigen Themen auch sehr viel mehr Einigkeit gibt, als man tatsächlich wahrhaben möchte, dass also die Spaltung natürlich existiert, aber dass es in Wirklichkeit mehr gibt, das verbindet, als das trennt. Ich will damit nicht sagen, dass in den USA keine Probleme gibt und ich habe über diese Probleme schon vielfach gesprochen, zum Beispiel Kriege, zum Beispiel Militär, zum Beispiel die Staatsverschuldung, keine Frage. Das sind alles ernstzunehmende Herausforderungen. Da wurden viele Fehler gemacht und das muss man natürlich auch kritisch sehen. Aber wie gesagt, darum geht es jetzt in diesem Video nicht. Daher meiner Meinung nach, die USA befinden sich absolut nicht im Niedergang. Und ich sehe auch niemanden, wer die USA hier als Wirtschaftsmacht ersetzen könnte. China ist es ganz sicherlich nicht. Das heißt, wenn auch du Interesse hast, deine Zukunft in den USA zu suchen, wenn du vielleicht in die USA auswandern möchtest, dort ein Unternehmen gründen willst, dort investieren möchtest, dann würde ich mich freuen, von dir zu hören. Wir helfen Mandanten seit 2008 in die USA auszuwandern, dort Unternehmen zu gründen. Wir kümmern uns um Dinge wie die steuerlichen Angelegenheiten und natürlich auch Visa, Unternehmensgründung und alles andere, was in einem solchen Vorhaben zu tun ist. Ich würde mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu in der Beschreibung dieses Videos. Wie gesagt, ich bin 2008 in die USA ausgewandert. Ich habe Deutschland aber schon vor 25 Jahren verlassen. Ein Schritt, den ich nie bereut habe und ich denke, du wirst es auch nicht tun. In diesem Sinne würde ich mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.